Die mit rotem Staub bedeckten Schotterpisten an der Algarve-Küste in Portugal. Jetzt, los, los! Links 3, Vorsicht, Kuppe, dann rechts 3. Links 6, in rechts 6, dann links 2, Verengung. Rechts 6, in links 5, rechts 2 und links 3. Rechts 5, rechts halten, links 4, in rechts 3, scharfe Kurve, dann links 3, in rechts 4, mittig halten, rechts 5, lang und Haarnadel links, 40, Haarnadel rechts, links 4 und rechts 3, 40, Haarnadel links. Rechts 6, in links 5, lang, rechts 2, nicht schneiden, in links 2 und rechts 2, öffnet sich, links 5 und rechts 2, in links 4 und rechts 4, öffnet sich, rechts 5, zum Wasser, dann links 4, scharfe Kurve, mittig halten, dann rechts 6, links 5 und rechts 3, links 5, in rechts 5, dann links 2, in rechts 2, links 3, scharfe Kurve und rechts 4, links 2, lang und rechts 2, öffnet sich, 60, mittig halten, zum Wasser, rechts 5, in links 2, dann rechts 2, links 5, in rechts 5 und Haarnadel links, Abgrenzung. 40, links 5, in rechts 4, mittig halten. Rechts 5, in links 4 und Haarnadel rechts, Abgrenzung. Links 5, scharfe Kurve, in rechts 4, 40, links 3. Haarnadel rechts, Abgrenzung. Links 4, lang. Rechts 4 und Haarnadel links, Abgrenzung. Rechts 4 und rechts 3. Haarnadel links, Abgrenzung. Und 40. Haarnadel rechts, Abgrenzung. Nicht schneiden. Links 4, scharfe Kurve und rechts 2, Gattern außen. 40. Vorsicht, Kuppe, in links 3. Dann links 3, in rechts 4, scharfe Kurve und links 2. Haarnadel rechts, Abgrenzung, korrigiere außen. 40. Links 5, in rechts 4, 60. Öffnet sich, rechts 3, Verengung, in links 2, rechts 4 und Haarnadel links, Abgrenzung, dann Haarnadel rechts, Abgrenzung, Steine innen, rechts 3, dann links 4, in rechts 4, links 4, in rechts 3, Haarnadel links, Abgrenzung, 40, Ziel. Los. Rechts 4, in links 6, durch Wasser. Links 4 und rechts 4, in links 2, öffnet sich. Rechts 5 und links 5, scharfe Kurve 3, in rechts 3, links 2, nicht schneiden, in rechts 6, lang, 40, Haarnadel rechts, Abgrenzung, 40, links 2, in rechts 3, Haarnadel links, Abgrenzung, Haarnadel rechts, Abgrenzung. Links 5, dann links 3, in rechts 3, schneiden, links 2, in rechts 3 und links 5, rechts 2 und links 2, rechts 6, in links 6 und rechts 2, nicht schneiden. Links 5 und rechts 5. Links 3, lang, durch Wasser und rechts 4. 40. Rechts 3, in links 3. 40. Rechts halten, links 3 und rechts 3. Dann links 6, in rechts 3 und links 3, in rechts 4. Abzweigung links abbiegen. Handbremse, durch Tor und links 3. Fahrnadel rechts, in Fahrnadel links. 40. Nadelöhr, in links 2. Sehr eng, öffnet sich, in Fahrnadel rechts. Links 3, durch Tor. Abzweigung rechts abbiegen, in links 4. Abzweigung links abbiegen, in rechts 4. Abzweigung links abbiegen. Handbremse, rechts 4, in links 4. Dann rechts 2, nicht schneiden. Links 3, lang, in rechts 3 und links 3. Rechts 3, in links 3, Verengung, 80. Sprung, durch Wasser, dann Sprung, durch Wasser. Rechts 3, Mauer außen, in links 4, dann rechts 4, in links 5, scharfe Kurve, scharfe Kurve 3 und 40. Rechts 3, lang, in links 3, lang, 40. Rechts 6, dann links 3 und Fahrnadel links. Rechts 5, Vorsicht, Sprung, durch Wasser. Fahrnadel rechts, Handbremse und 40. Rechts 3, in links 4, scharfe Kurve, dann rechts 4. Rechts 4, in links 2, lang, scharfe Kurve. Rechts 5, in links 4 und rechts 3. Links 4, scharfe Kurve, in Fahrnadel links. Rechts 2, öffnet sich und 40. Links 3, Sprung, in rechts 3, dann links 4. Rechts 4, scharfe Kurve 2, dann links 3. 40. Ziel. Los, links 3 und Fahrnadel rechts, Handbremse. Links 4, lang. Rechts 4 und Fahrnadel links, Handbremse. Rechts 4 und rechts 3. Fahrnadel links, Handbremse und 40. Fahrnadel rechts, Handbremse, nicht schneiden. Links 4, scharfe Kurve, auf Kuppe und rechts 2, Abhang außen, 40. Vorsicht, Kuppe, in links 4, dann links 3, in rechts 4, scharfe Kurve und links 2, Handbremse, Fahrnadel rechts, Handbremse, Barriere außen, 40. Links 5, in rechts 4, 60, öffnet sich, rechts 2, Verengung, in links 2, rechts 4 und Fahrnadel links, Handbremse, dann Fahrnadel rechts, Handbremse, Steine innen, rechts 3, dann links 4, in rechts 4, links 4, in rechts 2, Fahrnadel links, Handbremse, 60, rechts 3, in links 4, dann Fahrnadel rechts, Handbremse, Barriere außen und Fahrnadel links, Handbremse. Rechts 3, scharfe Kurve, Barriere außen, in Fahrnadel rechts, Handbremse, nicht schneiden. Fahrnadel links, Handbremse. Links 5, in rechts 5, schneiden und Fahrnadel links. Fahrnadel rechts, Handbremse, nicht schneiden. Links 4 und 40, durch Wasser, dann links 4 und Sprung, rechts 4, öffnet sich 3, Abhang außen. 100, öffnet sich, Sprung, dann Sprung, durch Wasser und links 6, in rechts 5, durch Wasser, links 2, in rechts 4 und 40, links 2 und rechts 4, auf Kuppe, dann links 3, rechts 2, links halten, in links 2, lang, rechts 3, 60, durch Wasser, rechts 3, in links 2, öffnet sich, links 3 und rechts 3, dann links 2, in rechts 2, 40, links 2, in Haarnadel rechts, öffnet sich, rechts 4, in links 3, rechts 4, in links 4 und rechts 2, lang, links 4 und rechts 3, lang, in links 4, 40. Haarnadel links, Handbremse, nicht schneiden, 40. Durch Wasser, dann Sprung und links 6, Kuppe und links 5, in Haarnadel rechts, Handbremse, 40. Rechts 4, Ziel. Los. Links 3, lang, dann Sprung und rechts 3, durch Wasser und rechts 3, Haarnadel links, Handbremse, nicht schneiden, dann Haarnadel rechts, Handbremse, links 4 und 40, Haarnadel rechts, Barriere außen und Haarnadel links, sehr eng, links 3, unter Brücke, scharfe Kurve, dann Haarnadel rechts, Handbremse, Haarnadel links, Handbremse, Barriere außen. Rechts 6, in links 4, 60, öffnet sich, Haarnadel rechts, Handbremse. Links 3, in rechts 3, lang. Links 3 und rechts 2, auf Kuppe. Links 3, Abhang außen, Haarnadel links, Steine innen und Haarnadel rechts, Handbremse. Links 3, in rechts 2, dann links 3. 40, öffnet sich. Links 4, in rechts 3, dann Haarnadel links, Handbremse, Barriere außen. Rechts 2 und links 3, Vorsicht, Barriere außen. Rechts 4, mittig halten. Scharfe Kurve, auf Kuppe, scharfe Kurve 2 und 40. Links 2, in rechts 5, Haarnadel links, Handbremse, Barriere außen. Haarnadel rechts, Handbremse, 40. Dann links 4 und links 6, in Haarnadel rechts, Handbremse. Links 4, öffnet sich. 40. Rechts 3 und Haarnadel links, Handbremse. Rechts 3, scharfe Kurve. Links 2, in rechts 4. Haarnadel links, Handbremse und 40. Rechts 5, in links 5, Ziel. Los, Haarnadel rechts. Rechts 3, in links 4, scharfe Kurve, dann rechts 4. Rechts 4, in links 2, lang, scharfe Kurve. Rechts 5, in links 4 und rechts 3. Fahrnadel links. Rechts 2, öffnet sich, und 40. Links 4, Sprung, rechts 3, dann links 4. Rechts 4, scharfe Kurve 2, dann links 3. 80, öffnet sich, Vorsicht, durch Wasser. Links 3, in rechts 2, lang. Links 2, nicht schneiden, in rechts 4. Links 5 und rechts 2, scharfe Kurve, Barriere innen. 40, links 4, in rechts 4, durch Wasser. Links 6, in rechts 6 und Sprung, durch Wasser, dann Sprung und Sprung. Vorsicht, links 3, Abhang aus, öffnet sich, Barriere aus. Sprung und rechts 4, durch Wasser und rechts 4, Haarnadel links, nicht schneiden, dann Haarnadel rechts, links 4 und 40, Haarnadel rechts, Barriere außen und Haarnadel links, sehr eng, links 3, unter Brücke, scharfe Kurve, dann Haarnadel rechts, Haarnadel links, Barriere außen. Rechts 6, in links 4, 60, öffnet sich, Haarnadel rechts, Mauer außen. Links 3, in rechts 4, lang. Links 4 und rechts 4, auf Kuppe. Links 4, Abhang außen, Haarnadel links, Steine innen und Haarnadel rechts. Links 3, in rechts 2, dann links 3. 40, öffnet sich. Links 5, in rechts 4, dann Haarnadel links, Barriere außen. Rechts 2 und links 3, Vorsicht, Barriere außen. Rechts 4, mittig halten. Scharfe Kurve, auf Kuppe und 40. Links 2, in rechts 5. Haarnadel links, Barriere außen. Haarnadel rechts. 40. Dann links 4 und links 6, in Haarnadel rechts. Links 4, öffnet sich. 40. Rechts 4 und Haarnadel links. Rechts 3, scharfe Kurve, Abhang außen. Links 3, in rechts 4. Haarnadel links und 40. Rechts 5, in links 5 und 40, über Brücke, dann rechts 5, in links 5. Vorsicht, Haarnadel rechts. Links 6, in rechts 6 und links 3, in rechts 3, schneiden. Links 6, 40, durch Wasser, dann links 3, in rechts 3, scharfe Kurve, links 5, scharfe Kurve 3, in rechts 3. Alles klar? Links 6, in rechts 5, dann links 2, scharfe Kurve. Rechts 5 und links 6, 40. Mittig halten, dann rechts 5, links 5, durch Wasser und rechts 6. Links 4 und rechts 4, in links 2, öffnet sich. Rechts 5, in links 5, scharfe Kurve 3, in rechts 3, links 2, nicht schneiden, in rechts 6, lang, 40, Haarnadel rechts, 40, links 3, in rechts 4, Haarnadel links, mittig halten, Haarnadel rechts, links 5, dann links 3, in rechts 3, links 3, in rechts 4 und links 5, rechts 3 und links 3, scharfe Kurve. Alles klar? Rechts 6, in links 6 und rechts 2, nicht schneiden. Links 5 und rechts 5. Links 3, lang, durch Wasser und rechts 4. 40. Rechts 3, in links 3. 40. Rechts halten, links 3 und rechts 3. Dann links 6, in rechts 3 und links 3, in rechts 4. Links 4, durch Tor und links 3. Haarnadel rechts, in Haarnadel links. 40. Nadelöhr, in links 2, sehr eng, öffnet sich, in Haarnadel rechts. Links 3, durch Tor, dann rechts 3, rechts 4, in links 4. Öffnet sich, in links 3, links 4, in rechts 4 und links 3, nicht schneiden. Rechts 4, in links 4. Dann rechts 2, nicht schneiden. Links 3, lang, in rechts 4 und links 4. Rechts 4, in links 3, Verengung, 80. Sprung, durch Wasser, dann Sprung, durch Wasser. Rechts 3, Mauer außen, in links 4, dann rechts 4, in links 5, scharfe Kurve, scharfe Kurve 3 und 40. Rechts 3, lang, in links 3, lang, 40. Ziel. Jetzt, los, los! Links 3, in rechts 3, 40. Links 2 und rechts 4, auf Kuppe, dann links 3. Rechts 2, links halten, in links 2, lang. Rechts 3, 60, durch Wasser. Rechts 3, in links 2, öffnet sich. Links 4 und rechts 4. Dann links 3, in rechts 4, 40. Links 2, in rechts 2, sehr lang. Rechts 4, in links 3. Rechts 4, in links 4 und rechts 2, lang. Links 4, sehr lang und rechts 3, lang, in links 4, 40. Fahrnadel links, nicht schneiden. 40. Durch Wasser, dann Sprung und links 6, Kuppe und links 5, in Fahrnadel rechts. 40. Rechts 4, in links 5, lang. Rechts 3, in links 3. 40. Dann rechts 3, sehr lang. Links 4, in rechts 4 und links 3, nicht schneiden. 100. Durch Wasser, dann Sprung, durch Wasser und Sprung, rechts 3 und links 4. Rechts 3, in links 4. Rechts 3. 40. Links 2, nicht schneiden. Rechts 4, in links 5. Vorsicht, Abzweigung rechts abbiegen. Nicht schneiden. Links 4, in rechts 4, scharfe Kurve, Abzweigung rechts abbiegen. Dann links 5, in rechts 3, Abzweigung links abbiegen. Vorsicht, nicht schneiden. Durch Tor, rechts 2, in Haarnadel links, dann links 2, in Haarnadel rechts, 40. Nadelöhr, Haarnadel rechts und Haarnadel links, öffnet sich. Abzweigung rechts abbiegen. Durch Tor und rechts 3, schneiden. Links 4, in rechts 3. Links 3, in rechts 4 und links 3, 40. Rechts 3, in links 6, dann rechts 3, scharfe Kurve, in links 4. Links 4, durch Wasser. Vorsicht, Kuppe, dann rechts 3. Links 6, in rechts 6, dann links 2, Verengung. Rechts 6, in links 5, 40. Rechts 2 und links 2. Rechts 5, rechts halten, links 3, in rechts 3, scharfe Kurve. Dann links 3, in rechts 4, mittig halten.